Ja, vielleicht sollte ich mich entschuldigen. Jetzt müssen Sie ein paar Pfotisch-Panz. Sie kommen aus Bremen Nord, ihre Sachen platt, Tysk, Elektro, Hip-Hop oder, wie man könnte, Dialektro. Ihr erstes Langspielplatz, ob den Markt bräuchte, Dialektro mit Norm. Das ist die Snogsche Kombination von elektrisch Puhai und Klappregner und man nicht fixe Raps, die die Derns und Jungs von Borkum mit Usedom reinweg nicht mehr und den Kopfrund kriecht. Das gibt Leute, die meint, die Pfotisch-Panz, das ist nix als ein billiger Deichkind, Kopie und Talent, jetzt ist es nicht. Fachleut, ob es sind die meint, heute Beats bemüht Ruge Hooks und das geht nur fern, als wenn mein Kollege Torge nur Toe fehl aus Fresentee und Klunches, ob sie ein Trecker die Wischenbach dohl sucht. Jolo! Tracks als Löpp und Disco-Dance und den Manteau sind einfach Killer. Da sind alle Leute, die, was von Musik verstaut, hell und da von wegflascht. Die Drehungs schüttelt sich Riemels oder Maun, kickt jünger krassen Styles und spit Punchlines, da der Bregen schuckelt. Schab aus Weit, wo kein Depends sind. Weit geit anders, du Lauch. What up yo, Eid, Pyongyang, Nord- und Südkorea, habt sich aber da immer geklappt. Ja, das ist gut, die Herrschaften. Jetzt kommen wir zu einer Band, der 50 Pfennig. Das ist eine Band aus Norddeutschland und wir haben plattdeutschen Elektro-Hip-Hop. Das hört sich erstmal komisch an und das hört sich später auch noch komisch an, das kann ich euch voll sagen. Und jetzt kommen wir mit einem Song, der heißt Disco-Dance. Da geht es darum, dass wir eine Feierreihe im Schuppen haben und nochmal ein Smoothie und das Singers und alles mögliche. Herz hat sich auch, voll Spaß mit der 50 Pfennig.